Die blaue Kornblum wohnt versteckt Von Max Dautendei Die blaue Kornblum wohnt versteckt So hab ich meinen Schatz entdeckt Sie kann nicht meinen Händen wehren Wiegt sie, wie's Sommer fällt, die Ehren Die Ehren sind jetzt körnerschwer Als legt schon Brot manns hoch umher Und nahhaft wie im Bäckerhaus Sieht's an der langen Landstraße aus Mein Schatz die Ehren streicheln tut Nach Leben riechen sie so gut, sagt sie Und schau ich roten Mohn So fang ich auch sein Feuer schon Ich geb gern alle Ehren her Und gern wär mir die Hand Brot leer Blieb mir am Lebensend davon Liebe betäubend wie der Mohn